Nein! Da kommt aber nicht hier rüber. Es ist bestimmt Milan. Mit Sicherheit. Schade, dass der nicht rüberkommt. Na komm. Komm. Du willst es nicht. Gibt es da noch diese Vögel hier? Boah. Na du großer Milan. Kannst du knicken hier rüber zu kommen. Nein. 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 Versprochen. Ich sehe den gar nicht mehr. Oh nein. Oh, der kommt doch garantiert nicht hier rüber, oder? Echt, ey. Oh, der fliegt er. Ein bisschen. Ne, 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 ne. Hier ist ein... Ja, jetzt sehe ich den gar nicht mehr. Der kommt mit Sonny rüber. Ja, scheiß ist gut. Hier ist Milan. Ja, echt? Ja. Ja. Echt? Da kommt die rüber. Ja. Da kommt die rüber. Gut. Ja, komm doch noch tiefer. Dann hast du mich gleich. Oh, die Sonne. Die Sonne blendet mich, aber ich sehe den Vogel. Ich sehe dich du Raubvogel. Ich weiß ja gar nicht, wie die Sonne blendet. Ich sehe dich trotzdem. Du bist auch riesengroß, ey. Du bist aber riesen... Ne, sehe ich. Habe ich erst den Faden verloren. Da bist du. Da bist du, du Monstrum. Du hast eine Langeweile hier. Jetzt sehe ich dich gar nicht mehr. Jetzt sehe ich dich erst. Du bist immer gelandet. Ich weiß aber nicht, wo. Ich weiß aber nicht, wo. Da fliegst du nur rum. Boah. Wo weit bist du sehr klein. Aber wenn du näher kommst, bist du riesengroß. Du bist ein echt großer Melan, oder was es ist. Du bist ein echt großer Melan, oder was es ist. Jetzt sehe ich den gar nicht mehr. Boah, egal. Wo ist er jetzt schon wieder? Wird geblendet von der Sonne. Ich kann nichts sehen. Da hinten fliegt er. Boah. Boah. Du findest dir sowieso nichts zu fressen. Und Lande am Flug. etwas Mischmacht gefunden.